Modell Pinus 8 kW. Beginnen Sie mit der Montage der Stellfüße und der Bodenplatte und richten Sie diese nach der Mitte des Rauchrohrs aus. Markieren Sie die Position mit dem Bleistift und befestigen Sie die Bodenplatte anschließend mit dem Fliesenkleber, der auch zum Ausgleichen von Bodenunebenheiten verwendet werden kann. Nun kann der Kaminbausatz mit Hilfe einer zweiten Person auf die richtige Position auf der Bodenplatte gestellt werden. Der Kaminbausatz wird durch Verdrehen der Stellfüße in die richtige Höhe eingerichtet. Justieren Sie anschließend den Kamineinsatz mit der Wasserwaage in vertikaler und in horizontaler Lage. Außerdem ist der Abstand zur Stellwand auf das richtige Maß einzurichten. Anschließend wird der Kaminbausatz trocken aufgestellt. Beginnen Sie mit dem unteren Holzlagerfach, dann folgt das obere. Gefolgt von der linken hinteren Seitenwand. Danach fügen Sie das Sockelelement hinzu. Achten Sie dabei auf die korrekte Position der Elemente. Nun werden die linke und die rechte vordere Seitenwand platziert. Als nächstes wird die Kaminhaube aufgesetzt, die aus zwei Teilen besteht. Erst den Unterteil platzieren, dann den Oberteil der Kaminhaube. Prüfen Sie, ob sich die Kunststeinelemente im Lot und in der Waage befinden. Anschließend werden alle Kunststeinelemente wieder abgetragen und in derselben Reihenfolge mit dem Fliesenkleber wieder zusammengefügt. Zum Verfugen der Elemente empfehlen wir Ihnen, Acryl zu verwenden, weil dieses Material sofort überstreichbar ist. Da die Oberfläche des Einbausatzes noch roh ist, muss sie gestaltet werden. Hier stehen Ihnen viele Möglichkeiten offen, weil Sie jeden Putz und jede Farbe auf mineralischer Basis verwenden können. Nach Abschluss des Aufbaus befestigen Sie beide Luftgitter in ihrer vorgesehenen Position. Wir wünschen Ihnen gutes Gelingen und viel Freude mit Ihrem Kamin von Haas & Sohn.